Die Sternenreuse Dass du noch schwebst, o alter Mond, Als jung noch deine Scheibe schwebte, Habe ich an einem Flurz gewohnt, Wo nur das Wasser mit mir lebte. Das Wasser schwoll, es war Gesang, Ich schöpfte und mein Atem lauschte, Wie es um Steine tönend sprang Und schäumend schoss und niederrauschte. Zwei Felsen, wie betäubt vom Ruß Und steil und schmal wie eine Schleuse Umstanden damals noch den Fluss. Im Wasser hing die Sternenreuse. Ich hob die Reuse aus dem Spalt, Es flimmerten kristallne Räume, Es schwamm der Algen grüner Wald, Ich fischte Gold und flößte Träume. O Schlucht der Welt, Des Wasserschwall kam wie Gesang. War es mein Leben? Damals sah ich im dunklen All Ganz nah die Sternenreuse schweben. Das ist ein Leben?